Jakari, Jakari, Jakari Der Junge und sein bester Freund Kleiner Donner sind zu allem bereit Jakari, um kleiner Donner Jakari, um kleiner Donner Ist dein Freund mal in Gefahr Sind die beiden immer da Jakari, Jakari, Jakari Ein Ritt durch den Wald wäre jetzt Genau das Richtige Ich hole kleiner Donner Hey, kleiner Donner So was Tja, er hat wohl gerade keine Lust Auszureiten Was soll's, dann gehe ich allein Heute Abend werde ich ihm alles erzählen Wie wunderschön Der Wald ist einfach toll Guten Morgen, Eichhörnchen Dann mache ich jetzt eben Ganz viele Sachen Die ich mit kleiner Donner nicht machen kann Ein Puma Was? Wer ist da? Hey, wer war das? Gut, jetzt reicht's mir aber Du brauchst dich gar nicht erst zu verstecken Wer du auch bist Ich werde dich sowieso fangen Kuckuck Hier bin ich, kleiner Sio Wo ist er denn hin? Hier bin ich Du bist aber ganz schön blind, kleiner Sio Na warte, jetzt erwische ich dich aber gleich Ach ja, und wie willst du mich fangen? Dieses Bärchen macht sich über mich lustig Aber wie kann es sich nur so schnell bewegen? Sieh an, Einbau Der kleine Schlingel hat sich sicher darin versteckt Jetzt reicht's mir aber Na immerhin Oh je, die Maulwürfe sehen dieses Jahr aber echt komisch aus Ich bin kein Maulwurfdruck Ich bin ein Sio Und ein Sio Gibt niemals auf Hier bin ich Au Ich hab eher den Eindruck, dass du ein bisschen müde bist Wie machst du das nur? Das ist Zauberei Wenn du das wissen willst, musst du mich erst fangen Fragt sich nur wie Er ist schon wieder weg Nanu, das ist neu Ich versuch's mal hier Oh je Jetzt wird's kompliziert Keine Panik, dann kehre ich eben um Dieser kleine Bär hat mich ganz schön reingelegt Ich weiß nicht mehr, wo ich bin Hey kleiner Siox, ich warte Willst du nur nach rechts oder nach links? Oh Was so viel, es ist so viel Bravo kleiner Siox, du hast dich ganz schön verirrt im großen Baum Aber wie kommst du jetzt nur wieder raus? Vielleicht kommst du ja nie wieder raus Ich habe deine Höhle gefunden, also werde ich auch dich finden Hier bin ich ja schon Das war doch ein tolles Spiel, oder? Oh Hey Ein tolles Spiel? Ach, du hattest doch nicht etwa Angst? Na ja Ein kleines bisschen vielleicht Ich bin ja Kari Sag mal, wie machst du das, an zwei Orten gleichzeitig zu sein? Ganz einfach, man muss nur zu zweit sein Ihr seid Zwillinge? Ich bin Zuckerschnäuzchen Und ich heiße Honigmäulchen Mein Schwänzchen steht ab, siehst du das? Und mein ist nicht Ihr zwei Frechdachse Ansonsten seid ihr nicht voneinander zu unterscheiden Wir kommen in unserer großen Höhle, Jakari Feiern wir unsere Freundschaft Eigentlich wohnen wir ganz in der Nähe mit unseren Eltern Aber eines Tages haben wir uns mit den Präriehunden angefreundet, die diesen Bau gegraben haben Als sie weitergezogen waren, haben wir die Gänge noch erweitert Und dann haben wir hier Honig und Wildfrüchte gelagert, siehst du? Unsere Eltern passen immer sehr gut auf uns auf Daher kommen wir hierher, um uns vor ihnen zu verstecken Am liebsten spielen wir Streiche Als wir dich im Wald gesehen haben, konnten wir nicht widerstehen Aber du darfst nichts von dem Bau erzählen Na gut Das ist das süße Stümmchen von Mama Das gefällt mir gar nicht Immer wenn man die Racker nicht sieht, hacken sie irgendwas aus Endlich, wo steckst du denn? Ich hatte dir doch gesagt, dass du auf die Kinder aufpassen sollst Was, bei dir sind sie nicht? Ich dachte, du hättest sie... Auf dich ist aber auch kein Verlass Was hast du wieder getrieben? Du warst doch sicher heimlich am Honig Habe ich recht? Nein, aber nicht doch, ich, äh, ich, ähm... Lück mich nicht an Fass dir mal an die Schnauze Oh, ich, äh... Jetzt hat sie mich doch erwischt Aber wenn ich schon mal dabei bin... Vielleicht solltet ihr jetzt lieber nach Hause laufen Damit sie wieder schimpfen, ich verzichte Hilf uns lieber, sie zu ärgern Ja, aber... Kuckuck, Papa Komm sofort her, du Schlingel Mama, ich bin hier Oh, Honigmäulchen Du Frechdachs, wehe, wenn ich dich kriege Zuckerschnäuzchen, komm sofort da raus Äh, hu, hu, großer Bär Ich bin hier, äh, fang mich doch Oh, beim Bienenschwarm, was ist denn das nun schon wieder? Oh, ich verstehe das einfach nicht Eben war er noch da Ich bin hier, Mamelein Oh, du kleiner Bandit Komm sofort zurück Doch nicht da lang Du musst hier suchen Na warte, ihr könnt was erleben Die beiden sind ja wohl vollkommen durcheinander Das war echt lustig Sie sind stocksauer, meint ihr nicht, dass es jetzt reicht? Nichts wie raus hier, ihr beiden Die Decke stürzt ein Wenn du auf deine Kinder aufgepasst hättest, wäre das nicht passiert Meine Kinder? Da hört ja wohl alles auf Es sind ja wohl auch deine Kinder, oder? Mama Papa Ich habe solche Angst Honigmäulchen Und wer bist du? Ich, äh, ich kann das alles erklären Papa, Mama, helf mir doch bitte Der Bau ist eingestürzt Ich stecke hier fest Hilf mir doch bitte Er ist direkt unter uns Wir müssen ihn schnell rausholen, sonst erstickt er Mach mal Platz, kleiner Sioux Ich werde mich einfach zu ihm durchgraben Das geht nicht schnell genug Wir bräuchten hier Spezialisten Ja, ich hab's Eure Freunde, die Präriehunde müssen uns helfen Grab weiter, ich bin gleich wieder da Beeil dich, Akari Kleiner Donner Ich brauche deine Hilfe Zum Glück kenne ich die Präriehunde gut Gestern habe ich ein paar von ihnen getroffen Hey, da seid ihr ja Zuckerschnäuzchen sitzt in eurem alten Bau fest Keine Sorge, wir helfen euch Die Bärenkinder sind unsere Freunde Hoffentlich kommen wir noch rechtzeitig Fantastisch Davon hab ich schon immer geträumt Ja, Kari Ich wusste doch, dass er es schafft Oh je, oh je, oh je Das geschieht mir recht Wenn ich das nur vorher gewusst hätte Willst du uns denn nicht guten Tag sagen, Zuckerschnäuzchen? Ja Die Maulwürfel sehen dieses Jahr aber komisch aus Wir stehen tief in eurer Schuld, Freunde Schaut doch einfach mal vorbei, wenn ihr zufällig in der Prärie sein solltet Und was euch angeht, ich hoffe, es wird euch beiden eine Lehre sein Eine Lehre? Ja, Mama Ihr versprecht mir jetzt nie wieder in diesen Bau reinzuklettern Ja, versprochen, Mama Glaubst du das, ja, Kari? Äh... Wir versprechen es dir hoch und heilig Ich glaube, das mit dem Versprechen wird wohl nichts Die zwei werden sich doch niemals ändern Auf Wiedersehen und vielen Dank, ihr Präriehunde Hey, es war uns ein...